Kinder lieben Geräuschvers, weil sie gerne Silben wiederholen. Und wenn man die Entwicklung der Kinder anschaut, die Babys schon anfangen, wenn sie anfangen zu plappern, sagen die ta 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 oder Mama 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 und da wird nachher Mama daraus später oder Papa Papa Papa, dann wird Papa daraus. Oder wenn man mit ihnen ein Bilderbüchlein anschaut, dann sagen sie bei einer Katze Miau, Miau, Miau oder beim Hund Wu, Wu, Wu. Also das Silben wiederholen kommt schon ganz früh vor. Und nachher, wenn sie spielen, sagen wir jetzt ein Dreijähriges, das mit einem Feuerwehrauto spielt, das macht nachher Spontangesang, das singt «Dü do do, dü do do, die Feuerwehr ist da, dü do do». Oder einfach immer, wenn sie Sachen können wiederholen können, tun sie einfach Silben wiederholen. Und bei den Geräuschversli kommen Silben vor und die kann man leise und laut sagen und man kann sie singen, wie ein Operngesang, dramatisch oder eben nur leise. Und sie heissen nichts. Und das tönt für die Kinder so toll, weil das ist wie ein Fremdsprache. Und dann ist das etwas Geheimnisvolles. Also, wenn es jetzt zum Beispiel heisst, Ellerli, Sellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll, dann tönt das wunderbar und das kann man spielen. Ellerli, Sellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll, Ellerli, Sellerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll, Ellerli, Sellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll, Ellerli, Sellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll, Ellerli, Sellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll, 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 Ellerli, Ellerli, Sigerli, Sa, Ribedi, Rabedi, Knoll. Also ihr merkt es, wenn das so in den Operngesang geht und wenn es rhythmisch ist, dann haben die richtig Freude dran. Also Kinder lieben Geräuschvers so zwischen 3 und 8. Und je nachdem, wie entwickelt sie sind und was sie alles machen, dann heisst es halt vielleicht Poppe, Poppe, Hämmerli oder Drariro, der Sommer, der ist da, Drariro, der Sommer, der ist da, oder Gackeragei, das Hündli legt ein Ei, Gackeragei, das Hündli legt ein Ei. Also sie haben einfach Freude daran, am rhythmisch reden, am Silben sagen, am quasi Fremdsprache hören und darum haben sie das so gern. Geräuschvers sind eigentlich fast ein bisschen Schnabelwetzer, weil das tut die Zunge trainieren. Es gibt ein gutes kleines Mundwerk. Wenn das Mundwerk nicht läuft, muss man zur Logopädin, dann kann man vielleicht der R nicht sagen. Ribli, Ridli, Ridli, Redli, Lauf, Lidli, Ledli, Lauf. Wenn man das also viel übt, es gibt eine Fertigkeit, die Zunge und die Lippen richtig zu brauchen und die Sätze, also die Silben richtig zu sagen. Also es hilft, ein lockeres Mundwerk trainieren. Es tut aber auch das Hirn trainieren, weil Wörter, die nichts heissen, sind noch schwierig zu behalten. Und es gibt ein Rhythmusgefühl. Und darum ist das Spass, das macht dem Kind Freude, weil es ist einfach etwas Spezielles.